allein. Der Vater fort, hinabgescheucht in seine kalten Klüfte. Wo bist du, Vater? Hast du nicht die Kraft, dein Antlitz herauf zu mir zu schleppen? Es ist die Stunde. Unsere Stunde ist's. Die Stunde, wo sie dich geschlachtet haben, dein Weib. Und der mit ihr in einem Bette, in deinem königlichen Bette schläft. Sie schlugen dich im Bade tot. Dein Blut rann über deine Augen und das Bad dampfte von deinem Blut. Und dann nahm er dich, der Feige, bei den Schultern, zerrte dich hinaus aus dem Gemach. Den Kopf voraus, die Beine schleifend hinterher. Dein Auge, das starre offene, sah herein ins Haus. Und so kommst du wieder, setzest Fuß vor Fuß und stehst auf einmal da. Die beiden Augen weit offen und ein königlicher Reif von Purpur ist um deine Stirn, der speist sich aus deines Hauptes offener Wunde. Vater, dein Tag wird kommen. Von den Sternen stürzt alle Zeit herab. So wird das Blut aus 100 Kehlen stürzen auf dein Grab. Rings wie Marmorkrüge werden nackte Leiber von all ihren Helfern sein, von Männern und Frauen. Und in einem Schwall, in einem geschwollenen Bach wird ihres Lebens Leben aus ihnen stürzen. Und wir schlachten dir die Rosse, die im Hause sind. Wir treiben sie von deinem Grab zusammen und sie ahnen den Tod und wirren in die Todesluft und sterben. Und wir schlachten dir die Hunde, weil sie der Wurf sind und der Wurf des Wurfes von denen, die mit dir gejagt, von denen, die dir die Füße leckten, denen du die Bissen hinwarfst. Darum muss ihr Blut hinab und dir zu Dienste sein. Und wir, dein Blut, dein Sohn Orest und deine Töchter, wir drei, wenn all dies vollbracht und Purpurgezelte aufgerichtet sind vom Dunst des Blutes, den die Sonne an sich zieht, dann tanzen wir dein Blut rings um dein Grab.